Bei denem Satz zu Icarus. Und ich hoff, dass mer jetzt mit der Folge da fertig werren. Mit der Folge, mit der Mission in der Folge. So. Letztens san mer ja gestorben am Schluss und ich hab jetzt halt, ach, ich möcht noch kurz sagen, bevor mer gleich loslaufen, zeig ich euch das gleich. Ich hab jetzt mal da noch eins ausgebaut, hab uns den Ofen da gebaut, hab gefarmt, dass mer dieses Fischcurry machen können. Hab mer davon gemacht, acht am Stück hab ich gemacht. Und wir haben jetzt einfach doppeltes Leben, falls es euch aufgefallen ist. Denk ich mal, dass es euch aufgefallen ist. So, wir haben momentan 26 Pfeile, zwei gute Bögen. Also, was soll ich machen? Ich versuch, dass ich jetzt wieder hinkomm. Ich hoff, dass mer's dann. Fällt mir grad auf. Jetzt wird's grad, nein, ich hab jetzt noch einmal, gehen wir noch einmal kurz schlafen, weil jetzt ist genau 5 nach 6. In-game. 20 Grad, 19 Grad. Ja, mal kurz da lassen. Entschuldigung. Gehen wir kurz schlafen. Ist wieder aus. So, gut, dann lassen wir so zurück. Ich hoff, dass mer's diesmal so schaffen, ne? Ich kann's. Ah ja, die Rüstung hab ich gebaut. Ist, glaub ich, schon mal ganz okay so. Ja. Dauert halt 100 Jahr. Jetzt haben wir einen Sleep-Bonus, Essensbonus. So. Ja, durch das Essen haben wir jetzt halt nicht ultra viel Dings. Alter, das ist echt nervig. So weit. Haben wir jetzt nicht so viel Ausdauer, aber dafür haben wir eine gute Ausdauer-Reg, wie man sieht. Durch den Fisch und so. Ja, lass mal sagen, wir sehen uns wieder, wenn ich, obwohl, ich wart, nehm ich noch kurz mit, weil nicht, dass da jetzt was passiert. Ich will jetzt nicht schon wieder sterben und dann werd ich sie nochmal machen müssen. Jetzt wird's ja dann erst hell. Ne? Oh, Melon. Ich mach auf alle Fälle mal, ich hab ja keinen Wasserschlauch dabei. Den hab ich jetzt nicht gemacht. Diesmal hab ich nicht gemacht. Ich möcht's auf alle Fälle am Tag machen, weil ich seh's in der Nacht halt einfach nicht. Das ist halt das Schlimme. Das ist halt das Schlimme. Jetzt weiß ich, was ich mitnehme, ist das egal. Macht man wieder Holzdinger. Ja, wir brauchen auf alle Fälle Holzgebäude, weil ich glaub, wir können das so nicht überleben. Ohne Pflanzgebäude. Das hat eigentlich schon gut hingehauen gehabt. Bis zu einem gewissen Punkt halt. Was mich interessiert hat, was Kaffee und so bringt. Ich glaub, wir müssen echt, wenn wir mal Ding. Vielleicht macht man nächste Woche einfach mal einen Outpost. Weiß noch nicht. Und dann kannst du wirklich mal alles machen. Dann kannst du alles farmen, dann kannst du alles anbauen, dann kannst du alles suchen, so, ah ja, das ist da, das ist da. Richtig geiles Farming-Haus bauen oder so. Mal ein gescheites Häusl bauen. Nicht so wie jetzt die ganze Zeit so kleine Kabuffs, wo so irgendwie ausschauen, vielleicht mit Holz und Stor. Was sagst du, ja, unten macht man Stor, oben macht man dann Holz drauf. Und dann baust du irgendwie voll das Farmzeug drauf. Oder baust halt Feuerfett. Oh, das ist schon gemeint, das ist ein Wolf. Wär nicht wundern eigentlich. So. Nehmen wir mit. Schauen wir, können wir Knochenpfeile machen. Jus. Zwar bloß zwei, aber besser als nix, würd ich mal sagen. Oder besser als nix. Rehkitzel. Bist du e gudi Mama. Ganz e gudi Mama bist du, ey. Einfach davonlaufen. Lass dich zurück, Kind. Mein Kind. So, wo san ma jetzt? Also, hier san ma schon fast beim Wasser. Also, hat sich gar net rentiert, dass ich gesagt, also, hat sich net rentiert, dass ma uns kurzerhand trennen. Nur für das eine Ding da. Das is ganz schön e Schlucht, ich hab gar net gewusst, dass das so krass war. Denne Wölfe war das eindeutig zu blöd, da extra uff zum Rennen, um was zum Reißen oder irgendwas anzugreifen. Da bin ich mir ziemlich sicher, dass das den 12 zu blöd war. So, da is Levota. Gehn ma dann unten an. Müssen ma mal schauen, wie ma das dann machen. Ah, hey. Wenn du das nimmer so gewohnt bist, dass du die ganze Zeit das in der Hand hast. So, dann tät ich mal sagen, Herstellung. Holz haben ma net viel. Jetzt müssen ma erst mal Holz abbauen. Dunk, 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 dunk. So, wie viel haben ma jetzt? 166. Braucht ma zwei, da braucht ma vier. Haben ma alle. No? Jetzt doof. Is mir jetzt feppel, für was tu ich? Für was tu ich das net weiterschlagen? Das heißt dann net machst oder was? So. Zwei haben ma noch dabei. Voll aus. So. Wände, das, das, das. Überleg ich grad. Fackel hätt ich auf alle Fälle gern. Vielleicht kann ich se ja anzünden. Weiß ich net. Wo is jetzt? So. Eine Reparatur haben ma auch schon. Ein paar Rampen brauch ich. Okay. Dann geht's auf zur Pseudohöhle da. Ich hoff, dass das mal hinhaut. Fangen ma ganz dort an, S-Bahn. Aber mal, wenn ma da schon da an. Wenn's auf dem Weg schon is, nehmen ma's auch schnell mit. Weil mir haben bloß noch das, was jetzt da drin is. Und lieber hab ich zwei Sauerstoff dabei als wie zu wenig und dann haben ma dann Probleme. Go. So. So, dann, Hoppele. Ja, noch hammer eins dra, okay. Ziemlich weit weg noch. Ich denk mal, dass vielleicht sogar noch irgendwo steht von unsere Buden. Frage is, han se jetzt an dem Tag ach draußen oder net? Das is die Frage, die wo mich jetzt beschäftigt. Wenn se jetzt am Tag ach draußen han, dann hab ich bestimmt irgendein Problem, da überhaupt hiezukommen. Das is halt das. Müssen mer jetzt schauen. Da is das, glaub ich, oder? Kann das sei? Ja, das müsst das eigentlich sei. Wenn ich's richtig seh. Schon. Was is noch weiter oben? Na, da is das. Weiter rum. Hier Seiten is. Das schaut schon mehr so noch aus. Okay, mir haben jetzt eine Rüstung, mir haben das, mir haben das. Essen mer nochmal unser Fleisch. Unser Fischcurry. Ja, dann essen mer nochmal schnell. Sauerstoff, den mer eine. Das is da hinten unser. Ja, das is. Ich seh jetzt net, ob er draußen is oder net. Ja, is er draußen. Er is natürlich voll aufgekillt. Oh, jetzt kommt der da auf. Kann man vielleicht auf am Stor machen, ne? Man muss jetzt zu dem Stor hinkommen. Barkan der Wächter. Das is halt das Problem. Verdammte Kacke, Alter. Der Depp. Zeig dich aber, du Vogel, Alter. Komm schon. Komm mit. Na. Scheiße, bloß noch ein Pfeil. Na, jetzt komm ich net auf den Drecksstor, Alter. Deswegen hab ich net attacken kennen. Scheiße, ich hab einfach net attacken kennen. Danke für die Pfeile, die was du mir vorbeigebracht hast. Ey, was möchtest denn du jetzt von mir? Stor. Stor brauch ich. Stor. Drei Pfeile. No. Ha, der is festpackt. Ja, Mann. Hab ich schon wieder keine Pfeile mehr. Ich will veräppeln. Kann ehrlich gesagt net sagen, ob das jetzt das so ausgemacht hat. Die Pfeile oder. Erstmal meinen Loot holen. Meinen eigenen. Sehr belastend ist das. Hab ich noch 48 Pfeile gehabt. Eiei. Ein bisschen raus, oder? Müssen wir uns aber echt schicken. Das ist das andere Problem. Hä? Das hab ich schon gemeint. Alpha-Wolf-Kadaver. Boah, der hat das gute Fleisch dabei. So. Schauen wir mal, dass wir heimkommen, weil jetzt fangt's an zu blitzen noch. Hab ich nicht so Lust drauf. Schauen wir, dass wir heimkommen. Oh, nee, das braucht noch Kacke. Ja, Gott sei Dank geschafft, auch wenn wir's ein bisschen sneaky gemacht haben auf dem Stor. Aber wir hätten es, glaub ich, anders auch geschafft, weil unsere Rüstung so viel aushält. Im Gegensatz zu zuvor. Das ist halt keine Stoffrüstung. Oh, wie kommt man da wieder auf, ey? Sagen wir das mal. Wie kommt man da wieder oben auf, ey? Verdammt. Okay, das ist doch noch nicht so. Puh, ich hab schon gemeint, wir schaffen das heute nicht in der Folge. Ja. Jetzt müssen wir bloß noch, darf man bloß nicht sterben und dann ist alles supi. Supi ist dann alles. Ich brauch Ausdauer. Dreckssturm. Nicht abstürzen. Jetzt nicht abstürzen, Spiel. Sind wir jetzt so gut dabei. 20 Mal abgestürzt heute. müssen mer uffie. Wenn die Kacke uns erwischt, dann hammer richtig am Arsch. Jetzt hammer e richtige Ding. Für die ganze Lehm wege em Sturm. Un wege de Wunden wahrscheinlich. Weniger. Also positiv, durch des, dass mir, ich hab ja was ausbaut, dass immer alles sehr, Herstellung. Was brauch ich? Nee, Set 3. Oh, das war das Falsche. En Verband brauch ich. Sturm, geh vorbei! Ich hab echt e ganz, ganz blödes Gefühl so. Ei, ei, ei. Der Sturm kann jetzt endlich mal vorbei sei. Bitte. Ich glaub, dass das in 4K schon cooler, 4K, also in RTX un Max auf. Ich muss jetzt erstmal, nehmen mer noch mit. Ey, dann hammer ziemlich fast, dann hammer ziemlich von unsere Dinger unten. Unserm Malus hammer bloß noch 2000. Na, wie hammer? 125. Also das is mir so viel XP teilweise. Wo ich mir denk so, ja, denkt sich sowas aus. Da musst du wieder ultra viel XP-Ding Zahlen machen. Da musst du extra lange Zahlen machen. 675.000 und 650.000 hammer. Musst du mir überlegen. 25.000 XP, dass mer den Malus, der wo jetzt noch da oben is, wegkommen. Wenn man dann denkt, hä? Wieso mach ich so e fette Zahl dafür? So. Probieren mer oben. Aber jetzt sollten mer uns da net den Fuß brechen. Oder stauchen oder so. Da is irgendwo e Bär. Ein Herz ja schon. Weiden. Rumgejammer. Frag mich, wer gewinnen hat, der Wolf oder der Bär? Der Level 35 Bär oder so. 15 % mehr Ding. Das hat schon was gebracht, also das hat schon Sinn gemacht. Das hat schon wirklich Sinn gemacht. Bohnen, Bohnen, Bohnen. Zur Feier des Tages kriegt der Bulli noch saures Edelfleisch. Saures Tomahawk Steak oder so. Hallo. Deine XP, hier. Danke. Danke für deine XP. So. Brauchen mer jetzt unbedingt Wasser. Wie weit hammer noch? Müssen mer erst ganz oben. Ich möcht unbedingt noch zu Buden. Auch wenn mer nix mitnehmen können davon. Aber das is nur schon der Grund, ich möcht das Fleisch jetzt mal essen. Dass der mal etwas, der hat sich auch mal was verdient, weißt? Man muss ja net immer nur springen, oder? Man kann ja einfach mal sagen so, hey, hast gut gemacht, da is dei Belohnung. Wenn du mal stirbst beim nächsten Mal, dann Is schon traurig. Gute. Ja, do hörst mer irgendwas von dir. Die 50 XP, die wo du gibst, die bringen emol gar nix, Alter. Übrigens hab ich gar net geschaut, wie viel jetzt e Beer bringt, ne? Wenn ihr's gesehen habt oder wisst, dann könnt ihr's ja gern mal in die Kommentare reinschreiben. Da pass ich aber gar net auf, du bist dann so im Ding und dann tust du einfach, oh, du musst schnell halten. Oh, schnell weg, bla, und dann schaust net. Jawohl. Jawohl, mir haben's geschafft. Mir haben's geschafft. Jetzt trinken mir nur schnell was. Dass er net verdischt. Dann Wasserbeidel haben wir auch wieder. So. Schmeißen wir das Fleisch auf den Grill. So. Zwei han schon verdorben in der Zeit, wo mir hergelaufen san. Das musst du jetzt mal vorstellen. Max. 24 han sie. Okay. Oh, da schau. 100 Max Ausdauer, 150 Gesundheit. Du musst jetzt mal vorstellen, ja, das Fischcurry. Hey, was möchtest du denn jetzt? Ich hab doch grad getrunken. Ich denk so, warum blinkt das da unten noch? Das Fischcurry bringt 225 Gesundheit. Oder? Warte mal. Fischcurry. 225 Max Gesundheit. 10 Ausdauer, Gesundheitsregeneration, 10 Ausdauer-Reg. Das is richtig nice. Weil das einfach, wenn du mal überlegst, wie viel das is, wir haben, ich weiß nicht, wie viel Leben das wir haben, aber das is drei Viertel Leben von uns. Ja, schau hier. Oh. Läuft leider, da kann man nix außer da, ne? Egal, mir essen das jetzt trotzdem. Lass da schmecken. Lass da für uns schmecken. Das bringt ja beim Verzehr 30 Gesundheit und das Kleine, warte mal, wie viel bringt denn das Kleine eigentlich? 20 geht schon hin. Und ein bissel schlecht is, dass du keine Tasten hast dafür, für Consume. Du sagst, oh, das will ich jetzt konsumieren. Hast leider noch nicht. Weil das 120 Sekunden. So, dann packen wir's. Schön war's bei dir da. Der nächste wird sich freuen, der wo das Hotel da hat. Dann geht's auf. Warum is unser Raketensei? Na, dann geht's wieder rauf in die Station. Und dann schauen wir, was wir beim nächsten Mal lernen, was nächste Woche passiert. Ich denk mal, dass wir eine kleine Outpost-Runde oder so machen, dass wir wirklich alles ausprobieren können vielleicht. Mal schauen. Ich seh teilweise so coole Sachen, wenn du nur in Steam reinschaust, siehst so coole Sachen. Deswegen möcht ich gerne mal ausprobieren. Also, bis Montag, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Habedere.